Wir sind heute Morgen im Wald aufgewacht, haben einen Nachbarn bekommen, dann haben wir uns schnell zur Arbeit fertig gemacht und nach der Arbeit habe ich mich dann nochmal ins Bettchen gelegt, denn ich war sehr müde und habe einen kleinen Mittagsschlaf in der Sonne gemacht. Als Ole kam, sind wir dann auf unseren Stellplatz gefahren und wir haben nebenbei noch ein YouTube-Video gedreht. Seid also sehr gespannt, was da auf euch zukommt. Es war sehr, sehr windig, als wir unser Abendessen zubereitet haben und ja, wir haben uns ein bisschen Deckung hinter unserer Tür gesucht und haben das ganze Gemüse geschnippelt und Fleisch angebraten. Dann es gab einen leckeren One-Pot mit Wein. Und dann mussten wir uns leider nach drinnen verziehen, denn es hat auf einmal angefangen zu regnen und zu hageln. Später kam noch ein Gewitter dazu und es war richtig ungemütlich draußen. Später kam dann zum Glück noch die Sonne raus und wir konnten noch diesen wunderschönen Sonnenuntergang genießen. Gute Nacht.